behaupten können. Es ist uns gelungen, auf jedes Album so einen richtigen Schenkelklopfer mit drauf zu machen. So ein Gassenhauer. Ein Song richtig geeignet für den MDR. Und eins von diesen Liedern wollen wir euch jetzt vorspielen. Ihr könnt das gut und gerne mitsingen. Flieg ich durch die Welt. Alles ist ans Ziel gebracht, auf und abwärts wie die Achterbahn. Alles schon gehört, alles schon gesehen, alles in der Hand gehabt, weggelegt, vergraben und versenkt. Alles war auf Leerlauf eingestellt. Da kannst du, jetzt flieg ich durch die Welt.